Simon Petrus von Adam Gottlob Ölenschläger Gelesen für LibriVox.org Simon Petrus, der Fischer am Bachesufer Milde Morgenwinde, Linde, kühlten diese heiße Luft, Sanft sich Wellen kräuseln, säuseln, in der Blätter Blumenduft. Schlanke Lilie wiegt sich, biegt sich, mit dem Schmetterling so klein Und der Morgenröte, Flöte, Tönt vom Walde, klar und rein. Alles lächelt Wonne, Sonne, wie das kleinste Gras der Au. Aus dem Felsen dringen, springen klare Quellen, weiß und blau. Während alles gaukelt, schaukelt leicht ein Kahn dem Ufer nah. Bei der Angel fröhlich, selig, sitzt ein junger Fischer da. Und wie mit Entzücken blicken, seine Augen auf das Spiel, Glaubt er, dass er höre, höre, aus dem buntesten Gewühl. Alles, Grasgewimmel, Himmel, Blumen, Wellen, Vogelschar, Zauberisch umlacht ihn, macht ihm, ein Geheimnis, offenbar. Ein Spruch nur das ganz im Glanze, schreibt und redet selbst den Spruch, Und der Fischer, harrend, starrend, liest entzückt im großen Buch. Und wieso er sitzet, blitzet, jeder Zug im Buch Natur, Überall nur fächeln, lächeln, junge, frische Kelche nur. Erst ein Haufen feine, reine, Lilien sieht er auf der Au, Zwei, vergiss mein Nichte, Lichte, blühen in dem weißen Blau. Dabei zwei gesunde Runde, Rosenrot im Mädchenschein, Freundliche Auriceln wickeln, golden häufig sich hinein. Und die Tulpen strahlen, malen weit den ganzen Angerdicht, Auf den grünen, matten Schatten mischend sich mit Sonnenlicht. Plötzlich, die Gestalten falten, auseinander sich und rein, Aus der Lilie weiße, leise, steigt ein Jüngling, schlank und fein. Zwei, vergiss mein Nichte, Lichte, funkeln blau, ein Augenpaar, Und zwei Rosenwangen prangen, statt der jungen Rosenschar. Gelb sich die Aurickeln wickeln, jetzt als Locken, zart und graus, Und die Tulpen breiten, weiten, als Gewand sich blumig aus, Und die goldenen Strahlen malen, um sein Haupt den Reif so licht, Und was sonst im Walde schallte, jetzt als eine Stimme spricht. Kann dein sonst so blindes Auge endlich jetzt den Schöpfer sehen? Hat es doch gelernt, die stumme Sprache der Natur verstehen? Schaust du in der Blumenhaufen Glanz, der Vögelwaldgesang, In der Quellen Guss, der Bäume Schatten, in der Sonne Gang, In den Sagen, in des dichters edlen Lied, des weißen Wort, In der Heldentat, der Frauentugend hier, an jedem Ort, Nicht nur einen schwachen Schimmer, welcher gaukelnd angefacht, Nein, den ewigen Tag, der kräftig strahlet durch des Grabes Nacht. Siehst du, diese Flut von Lichte, herrlich leuchtend, nimmer matt, Die in einer schönen Sonne mächtig sich vereinigt hat? Merkst du jetzt den Schöpfers Finger, der uns nie vom Auge weicht, Der den edlen Geist, der aufstrebt, väterlich die Heimat zeigt? Sahst du, wie vom Aug der Nebel, floh beschämt nach kurzer Frist, Dass im ewigen, großen Leben alles treu verbunden ist? Oh, dann werfe nur getrost den Köter tief in Meeresgrund, Fische nicht, sollst Menschen fangen, Petrus, gleich von dieser Stund. Ende von Simon Petrus Diese Aufnahme ist in der Public Domain.